Zeus hat mich, Dionysos, gezeugt, nein, Semele, von einem Sterblichen verführt, hätte die Verfehlung ihres Betts auf Zeus geschoben, und darum höhnten sie, erschlug Zeus sie, meine Mutter, da sie den Bund mit ihm erlogen. Deswegen scheuchte ich sie, meine Mutter, Schwester, fort aus dem Palast in Raserei. Auf Bergen hausen sie nun, sind verstört. Von Asiens Land über den heiligen Tumoros eilig hinzu, des Bromios süßen Dienst, der nimmer ermüdenden Mühe, der nimmer ermüdenden Mühe, Oioi für Bacchus zu rufen, ihr, auf der Straße ihr, auf der Straße ihr, im Palast zur Seite, ehrfürchtigen Mundes schweige ein jeder wie es. Seit jeher Brauch ist, stimme ich an mein Lied den Dionysos, o. Oh. Glückselig, wer frohen Sinnes wissend der Götter weihen, tanzend die Seele berauscht auf den Bergen Bacchus feiernd in gottgefälliger Läuterung, wer den Dionysos huldigt. Im Kerker wirst du sein und streng von uns bewacht. Der Gott will mich befreien, wenn ich will. Auch jetzt erwähnt er, was ich leide. Wo ist er? Denn mein Auge sieht ihn nicht. Bei dir, du Gottlos, der du bist! Erkennen Sie nicht! Gottlos! Er verwöhnt mich selbst und Theben! Mich nicht zu fesseln, heißt mich an, ich der Weise. Dich wohl zu fesseln, ich, der Mächtiger als du. Du weißt nicht, was du sagst und tust und wer du bist. Der Sohn Agaos und Echions, Pentos für dich! Jetzt fort mit dir. Schließt bei der Pferde Futtertrog ihn ein, damit er finstres Dunkel sieht. Dort tanze! Ihre Zunge schmeißt und ihre Lippen. Und Feli, er spricht ihre Macht.
tun.